Hallo, hier ist Guido, der Radwanderer. Und in diesem kurzen Teaser zeige ich ein paar Bilder, ein paar Impressionen aus Paris-Brest-Paris 2023. Der Track ging wieder von Rambouillet das zweite Mal rüber an den Atlantik nach Brest und wieder zurück. 1230 Kilometer waren es insgesamt. Ja, 15 Etappen, genügend Kontrollen, zweimal eine Geheimkontrolle. Ja, und wir hatten super tolles Wetter, war Hochsommer, tagsüber 30 Grad. Mir hat es sehr gut gefallen, muss ich sagen, dieses Mal wieder. Das Jahr davor oder das Mal davor habe ich dann doch gefroren, war ziemlich kalt. Ja, und so fanden sich die Fahrer dann am Tag des Starts in diesem Schlossgarten am Château in Rambouillet ein und warteten darauf, dass sie dran waren mit ihrem Startslot. Immer so 250 Leute gingen dann in einer Gruppe los auf die Tour. Foto durfte nicht fehlen, zusammen mit Klaus. Das ist so das Urgestein der Audax-Szene von Audax in Deutschland. Denn hier sehen wir gerade ein paar Fotos von der Bike Show. Ja, da habe ich ein bisschen auf der Wiese ein paar Fotos gemacht von den zum Teil wirklich super klasse tollen Rädern. Oder auch wie hier so ein Monsterbike, mit dem da wirklich einer los ist. Hat mir wirklich sehr, sehr gut gefallen. War eine super Atmosphäre, ist die ganze Zeit trocken geblieben. Da sieht man das Schloss im Hintergrund. Jetzt auch hier den B-Startblock, also die zweite Gruppe, die auf Tour gegangen ist. Ja, und das war dann der Startbereich. Da wird man rangeführt, immer so die Gruppen nacheinander werden bis dahin gebracht. Und dann gibt es irgendwann das Umspringen der Uhr und man fährt los. Super schönes Gefühl. Mit den Leuten vorne vor ist dann immer ein Motorrad oder zwei, die so ein bisschen noch das Pacen zu Anfang, dass nicht gleich alle mit Fullspeed losfahren können. So ein Sicherheitsfaktor da. Und dann fahren die irgendwann auch weg nach einigen Kilometern und dann ist man mit den 6.500 Leuten auf der Straße unterwegs. Zu Anfang geht es dann teilweise wirklich rasant über die Straße. Mein Start war ziemlich spät am Abend, 7:30 hatte ich. Und so, dass es dann auch recht bald dunkel wurde. Und so fuhren wir dann die erste Nacht durch. Zum Teilweise wirklich schnell. Und hatten dann diese Checkpoints, wo wir Brevetkarte stempeln, was essen können. Teilweise haben sich die ersten schon recht früh hingelegt, um sich auszuruhen, vielleicht auch ein bisschen zu schlafen. Und dann ging es von Verpflegungsstelle oder von Checkpoint zu Verpflegungsstelle und Checkpoint. Hier sieht man eben gerade ein paar Anwohner, die da einen Tisch aufgebaut haben. Kann jeder ranfahren und bekommt irgendwas zu essen, bekommt was zu trinken. Und das sind schon Fotos von Brest hier. Da ist schon ziemlich weit fortgeschritten. Und wie man hier sieht, da gab es eine Wasserschlacht. Da haben Kinder, die Leute, wer wollte, mit dem Wasserschlauch besprüht. Was ich ein paar Mal in Anspruch genommen habe. Ne? 10 Minuten später auf dem Fahrrad war wieder alles trocken, so heiß war das. Also die Hitze sieht man hier gar nicht so, wie sie da war. Trotzdem wurde da doch ziemlich schnell und rasant gefahren immer wieder, auch wenn man schon viele 100 Kilometer in den Knochen hatte. Ja, und das ist jetzt so, nicht meine eigentliche Einfahrt, die war in der Nacht, das ist jetzt der nächste Tag, wo ich dann nochmal bei Tageslicht da in diesen Zielbogen reinfahre. Und hier nochmal ein paar Fotos von unterwegs, wenn die Leute Pause gemacht haben, sich was zu essen gekauft haben. Was ich besonders toll fand, war, wenn die Leute sich dann irgendwann, egal wo es war, draußen irgendwo oder hier auch in den Hallen dann, also die Checkpoints waren in der Regel in Turnhallen, da einfach hinlegen und das geschafft haben zu schlafen. Hier sah man eben so eine richtige Schlafmöglichkeit mit Wegservice sogar. Dann konnte man sagen, ich möchte
dann für 1, 2 Euro da so eine Pritsche haben und in 2, 3 Stunden wieder geweckt werden und dann lief das auch. Nachts war das ein bisschen voller, tagsüber habe ich da eigentlich nie einen gesehen. Einige haben das auch so gemacht, die haben sich tagsüber dann einfach, weil es ja sehr warm war, ins Gras gelegt und dann ein bisschen geruht oder geschlafen. Ich habe einen Warm Shower gemacht unterwegs dann. Ich muss einfach, weil ich weil ich so viel filme, die Akkus laden. Und da habe ich dann gesagt, da suche ich mir irgendwas, wo ich das ganze Zeug laden kann und trotzdem dabei ein bisschen schlafen kann. Es gab natürlich auch wieder für mich Probleme. Also mit dem Magen hatte ich Probleme und hatte dann auch ziemlich zum Schluss ein technisches Problem. Das, was genau ist, erzählte ich im längeren Film. Und zum Schluss musste ich auch wieder bis zum Eiffelturm ran. Das gehört meiner Meinung nach dazu. Das trifft man nachher auch viele nach dem Rennen, die dann einfach sagen, ja, zum Eiffelturm muss man einfach nochmal gefahren sein. Also freut euch auf ein paar schöne, lange Videoclips. Also vom Startbereich habe ich viel gefilmt. Den Start selber auch. Insbesondere die F-Gruppe, das sind diese ganzen Special Bikes, die dann hochkommen. Und hier zum Schluss sieht man mal so ein bisschen angeteasert, das ist jetzt so technisch oder filmtechnisch getrickst. Ne? Das eigentliche Problem, was ich nachher fast zum Schluss hätte, das Glück, was ich dabei hatte, wie ich es halt abwenden konnte, dass ich weiterfahren konnte. Also enormes Glück gehabt. Wir sehen uns.